Ohren zu und durch. Wer sich nicht des betörenden Gesangs der Sirenen erwehrt, der ist auf ewig verloren. Achilaos, der älteste und vornehmste griechische Flussgott, ist wohl ihr Vater. Ihre erste Erwähnung haben die Mischwesen aus Mensch, Vogel und Fisch in der Odyssee. Hier lässt ihr Gesang auf einer Insel bei Sizilien die Vorüberfahrenden alle irdischen Freuden vergessen und lockt sie an das Riff, wo sie durch Schiffbruch zu Tode kommen. So ist das Ufer ganz mit den Gebeinen der Sterblichen übersät, die durch den Gesang der Sirenen verzaubert wurden. Der griechische Held Odysseus verstopft daher seinen Gefährten die Ohren mit Wachs und lässt sich selbst an den Mast binden, um unbeschadet an den Sirenen vorbeizufahren. Dargestellt werden die Sirenen als Frauengestalten mit Flügeln und Klauen. In anderen Erzählungen fressen sie ihre Opfer auf und sind bezwungen, sobald jemand an ihnen vorbeifährt, ohne von ihrem Gesang berührt zu werden. Im 19. Jahrhundert wird der Mythos von den Sirenen besonders am Rheinufer wieder aufgegriffen.